Die Sendung wurde vom NDR live untertitelt Bei der lustprofessionellen Profi-Vorbereitung liegen wir beim Extrem-Pfannkuchen-Mampfen bestimmt ganz weit vorne Alles klar, Alter? Alles klar Meiner, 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 Meiner Meiner, alles leer Meiner, Meiner, Meiner Nichts auf der Welt soll uns jemals mehr trennen War das nicht atemberaubend appetitlich und nun zu den zwei Gewinnern Gigster und Slags, die X-Dachs Applaus! Jetzt wird voll abgeblasen, Freunde Preis her! Keine Sorge, euer atemberaubender Preis ist schon auf dem Weg Meiner, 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 Meiner Und was ist nun mit der Mio-Chefchen? Geduld, eine Prüfung wartet doch auf euch Ihr müsst nur noch durchs Ziel und euch gehört die Million Ist ja voll easy Okay, Kids Viel Spaß! Was ist denn das denn? 25 Doppel-Chef-Burger Aber hau doppelt Käse drauf, ja, Meister? Kein Problem, Jungs Macht euch bereit Oh, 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 oh Cheeseburger sind cool Oh, Mäte, Mäte! Und? Haben wir die Mio gewonnen? Herzlich willkommen zu unserem Wissenschaftsmagazin Unser liebes Federvieh In unserer heutigen Folge beobachten wir Die seltene Stockente in ihrer natürlichen Umgebung Entenjagd ist cool Oh, ja Krass, krass Och, nö Ich mach nen Öffner Hallo, ihr Schweinebacken Ich bin Kenny Cardio Und ich mach euch Fetttulken wieder so fit frisch Dass ihr den Canyon mit der linken Wacke schafft Ihr hüpft über die Schlucht Und ihr zahlt die Millionen 50-50 Alles klar? Und, äh, ich geb euch noch ein Essen aus Okay Ja, ich hab voll Fett Hunger Okay, ihr XL-Schweinchen Wisst ihr, was das hier ist? Junkfood vom Feind Darf ich das vielleicht mal dran? Nein, das ist nämlich der Feind Wenn ihr Champions werden wollt, dann müsst ihr auch essen Wie Champions? Das sind Spezial-Ravioli Hab ich selbst gefüllt und gegart im eigenen Achselhöhlensud? Los, Essen! Oder ihr könnt die Million vergessen Oh ja, Delikruhe Lecker, Schmack auf Hatz Eins und zwei Und eins und zwei Und eins und zwei Und eins und zwei Und eins und zwei Wie wär's mit ein bisschen frischer Luft? Zurück ans Gerät, du Fettpustel! Und eins und zwei Und eins und zwei Und eins und zwei Und eins Jetzt legen wir meinen Tan zu, ihr energielosen Torten Eins, zwei Eins, zwei Ein gutes Training wird belohnt mit einem guten Abendessen Los, roter Schlinge und ab ins Bett! Wollen wir nicht Freunde sein? Ich esse dich auch nicht, ich verspreche's dir Und wir bleiben auch immer Freunde Ich liebe dich aus, göttisch Oh ja, ich liebe euch doch alle Haha, Erwitz! Schatz, hab ich dir eigentlich schon mal gesagt Wie toll so ein bisschen Senf deine Augen betont, ha? Äh, Alter, macht Senf meine Augen eigentlich wirklich schöner? So schön wie ein Brathahn? Und jetzt knappen wir den geheimen Food-Trenor Siehst du das auch? Ne grobe Bauernleberwurst im Naturdarm Pssst, ich hab mich hinter die feindlichen Linien geschlichen Riesiges sprechendes Würstchen Lecker, lecker, lecker Super lecker, ober, yummy, yum Aaaaaaah Willkommen bei unserer atemberaubenden Jungs, die über den Känkern hüpfen wollen, Show Und jetzt wird's Zeit für unser atemberaubendes Millionenfinale Los geht's! In meinem Magen wirst du sehr glücklich sein, kleine Presshaut Wow! Jetzt kann ich die Million auch selbst gewinnen Und dann eine Ego-Trenor Aaaaaaah Ui Und hier sind die Gewinner Die X-Bucks Euer atemberaubend appetitlicher Preis ist schon auf dem Weg Eine Million Genau, eine Mio Cheeseburger Was? Oh ja, Cheeseburger finde ich voll cool Ja, eigentlich oberkorrekt Cheeseburger, das sind cool Oh, ich hab ne Gurke im Ohr Oh ja, ich hab neid